Ja, unsere Reise begann ja großartig. Der Wald, in den wir gegangen sind, scheint verzaubert gewesen zu sein. Als erstes wurden Wurzeln lebendig und dann ist auch noch Rainer verschwunden. Wir standen zwischendrin da im Wald, ohne Führer. Ah! Konnte noch heiter werden. Aber wir haben Rainer wiedergefunden. Doch weiterhin war der Wald ein größeres Hindernis als gedacht. Unheilvolles geht darin vor, ich sag's euch. Doch wir nähern uns dem Banditenlager. Ich bin gespannt. Dex ist auf einen Spähgang gegangen, als wir uns zur Ruhe gelegt haben. Und in der Nacht griff uns dann ein merkwürdiges Wesen aus Morast und alten Pflanzenteilen an. Wir konnten mit knapper Not fliehen. Und Kio wurde schwer verwundet. Außerdem haben wir erst gedacht, dass ein Großteil unserer Sache im Wald verschollen ist. Ich frage mich, wie deutlich sollen die Zeichen noch sein, dass wir den Wald verlassen sollen. Aber gut, nicht mein Wurm. Wir kamen zumindest zurück zum Lager. Unsere Sachen scheinen unverändert zu sein. Und damit endete für uns die letzte Runde. Aber Dex hat vielleicht doch ein paar Sachen zu erzählen. Ah? Ja, wenn die anderen halt mit dem Tentakelungeheuer gespielt haben, bin ich dem Fluss entlang gen Süden gereist, um mal zu schauen, wie es bei den Banditen so aussieht. Das Lager dann auch gebunden an einem Übergang, an also einer Furt. Sind zwei Spähposten in den Bäumen, die besetzt waren. Der Schlafplatz der Banditen war unter einem der Spähplätze. Insgesamt habe ich 7 oder vermutlich 7 Leute ausgemacht in dem Lager. Und ich habe meine Stealth-Fähigkeiten noch genutzt und habe den Kessel, in dem sie ja den größten Kessel, in dem Essen zubereitet war, mit Gift eingerieben, mit giftigen Pflanzen in. Und hoffe, dass sie den nochmal verwenden werden. Er sah so aus, als würden sie ihn nicht oft auswaschen. Also vielleicht tun sie es auch diesmal nicht, bevor sie wieder was zu essen machen. Ja, ich mich auf den Rückweg gemacht, um den anderen zu Bericht zu erstatten. Hab dann gesehen, die schlafen alle und mein Pferd ist weg. Also lasse ich die schlafen und suche mein Pferd.